Heute zeige ich euch wieder ein kurzes Video und zwar, was ich mir gekauft habe, ist diese Bandsäge. Da kommt die jetzt dort ins Eck. Und was zur Bandsäge noch mitkam, ist diese Absauganlage. Schön langsam rüste ich meine Garage auf und ja, dann gibt es wieder schöne Sachen zu machen und ich werde versuchen, euch die auch zu zeigen, was ich da so mache. Ich hoffe, es gefällt euch. Falls es euch gefällt, lasst gerne einen Daumen oder abonniert euch bei diesem Kanal. Macht's gut, ciao!